Wir sind zurück, ja, kleiner Tagesausflug. 25 Kilometer ungefähr außerhalb der Hauptstadt Tbilisi in Pskheta. Mehr oder weniger spricht man das so aus. Im 4. Jahrhundert wurde hier übrigens das Christentum eingeführt, also nach Georgien gebracht, hier an diesem schönen Kloster. Das gucken wir uns jetzt an. War übrigens auch die ehemalige Hauptstadt Georgiens. Und jetzt ein wunderschönes kleines Dorf ist es nicht mehr, ein Städtchen, mitten im kleinen Kaukasus. Und großteils dieser Stadt ist jetzt UNESCO-Weltkulturerbe. Dann gucken wir uns das mal gemeinsam an. Hier sind auch zwei Flüsse, die ineinander fließen. Vielleicht sehen wir den einen oder anderen Fischer und können etwas mitfischen. Jetzt hier oben am Glockenturm mit einer hoffentlich schönen Aussicht. Oh ja, hier umringt von den Bergen. Und hier, also Leute, ich sag's euch, ich sag's euch ganz ehrlich, würde schon zurückhalten, jetzt sich hier an dieser Schnur zu ziehen und die riesen Glocke zu läuten. Ich glaube, das würde die ein oder anderen Schwierigkeiten mit sich bringen hier. Aber auch ein schöner Ausblick auf das Kloster. Ja. Da sieht man nochmal ein typisches Mosaikmuster aus der Sowjetzeit. Das sieht man relativ häufig in Georgien. Ja. Und in der Mitte unten sieht man das Kloster, wo wir eben waren. Links im roten Gewand mit dem Falken ist King Krachtan. Er hat damals die Hauptstadt verlagert, von hier nach Tbilisi. Und ja gut, natürlich hier schon touristisch, wie man sieht, an der Pferdekutsche. Aber trotzdem ist eine relativ schönes Städtchen. Da gibt es auch einen typisch georgischen Snack, ja, in allen verschiedenen Variationen. This is dried fruit and plums. Oh. That one too. So we take this one. You said it's good, right? Mhm. Yeah, then one over there. Und hier auch Chacha, ja, der georgische Schnaps, 55%. Und links ist Wein aus der Region Kakheti. Also georgisches Chochrela. Wird auch als georgisches Snickers bezeichnet, aber eher für die Ausländer, dass sich das so vorstellen können. Das ist mit Weintrauben und Erdnüssen oder Walnüssen. Walnuts. Walnuts and grapes, right? And you said like the white stuff. It's good because it's sugar. Yeah. When it dries, if it has white, then it means it's natural. Dann probieren wir es mal. Like from the top? No, from there. You remove the string. How do I remove? Like. Okay, just. Yeah. Ah, okay. And then you go. Ganz real, ja. Das bedeutet, das schmeckt. Direkt am Fluss hier Aragui, der Name. Und ja, jetzt geht es gleich hier hoch auf das weitere Kloster. Und vielleicht sehen wir dann noch auf dem Rückweg hier irgendwo ein paar Fischer und können dann etwas fischen. Das wäre natürlich eine absolut tolle Erfahrung, aber hier sieht man leider keine Fischer. Vorhin auf dem Hinweg bei dem anderen Fluss haben wir ein paar gesehen. Hier sieht man übrigens auch schön, wie die zwei Flüsse ineinander übergehen, hier an der imaginären Linie. Also ich habe jetzt vorgeschlagen, dass wir einfach dort hochlaufen. Ja. Das sieht gefühlt aus wie 20, 25 Minuten entfernt, ja, die 3 Meter mit dem kleinen Anstieg. So, laut Google Maps sind es aber 15 Stunden, 65 Kilometer. Ihr seht, wir sind direkt hier vorne dran. Müsst aber einmal komplett drum herum laufen. Warum? Ja, einmal wegen des Flusses und dann ist hier noch so eine Bundesstraße, Highway, sowas in der Art. Zwischendrin, das ist ja... one day. That's exact same route. Yeah, one day even, but it doesn't make sense. One day and there you also got the 15 hours. Yeah. 1000 meters. Okay. 1000 Höhenmeter sogar. Gut, dafür reicht die Zeit leider nicht aus. Also müssen wir jetzt im Taxi. Und die schwarzen Wolken kommen uns mehr und mehr entgegen. Findet sogar eine Hochzeit statt im BMW. Und da ist die Hochzeitsgesellschaft. Schön. Ja. An diesem kalten Sonntag. Nein, ist okay vom Wetter her. Kleine Planänderung, wir gehen doch nicht aufs Kloster hoch, lieber in die Natur und vorher noch mal einen kleinen Schaschlik-Snack. Ja, man sieht's hier nicht so, da kommt extrem guter Barbecue-Rauch empor und das stimuliert dann natürlich schon die olfaktorischen Sinne. Und jetzt holen wir uns einen kleinen Schaschlik-Spieß, okay, das sind bestimmt die 70, 80 cm da, als Snack. Ja. Bevor es dann zum richtigen Essen, ups, sorry. Das ist die Kellner umgerannt. Bevor es zum richtigen Essen geht. So, es ist ein bisschen kalt geworden, wenn man keine Jacke dabei hat. Was ist das Beste, um seinen Körper wieder auf Betriebstemperatur zu bringen, wenn man keinen Chacha hat? Richtig, Workout. Hier sehr oft verfügbar in Georgien, von dem georgischen Steuerzahler finanziert. Und ja, das mit Eigengewicht
Ready to go. Die Frage an euch Leute, Orangenbaum oder Kaki-Fruchtbaum? Ich habe beide Bilder gegoogelt, sowohl von einem Kaki-Baum als auch von einem Orangenbaum. Sieht 1:1 aus. Man müsste oben den Deckel sehen. Auch ein bisschen mehr Glück gehabt mit dem Wetter. Man sieht, die dunklen Wolken verziehen sich und die Sonne kommt raus. Und ja, mal gucken, wie es dann bei der kleinen Wanderung wird. Ja, ein bisschen spazieren in der Natur. Oh, verschluckt. Gut, also hier auch ein sehr schöner Weg an dem Fluss entlang, den man jetzt hier auf der Kamera nicht sieht, aber da ist ein Fluss. Und wir sollten wieder die Straßenseite wechseln, weil da hinten wurde der Bürgersteig erneuert und jetzt kann man da wieder schön laufen. Aber sieht das nicht schön aus hier mit dem Gehweg, mit den Bänken, mit dem kleinen Fluss, ja, mit den Bergen im Hintergrund. Also ein schönes Ambiente. So, wir sind jetzt am Anfang des Wanderweges zu dem Armasi-Schloss. Ja, doch kein Kloster. Und ja, mal gucken, wie weit wir gehen, weil es ist auch fast schon wieder dunkel. Und hier gibt es auch ein ganz gutes Restaurant noch in der Nähe mit schönen traditionellen georgischen Speisen. Das fängt schon mal gut an. Ja, es sind nur 2 Kilometer. Und hoffentlich bleibt das Wetter stabil. Und es kommt kein Regen. Aber der Regen wäre jetzt der Tod. Mit der Kleidung zumindest. Das heißt, ich muss wirklich offiziell die Bahnstrecke überqueren. So that's the official track of actually crossing it. We didn't play Indiana Jones. Oh, there's the train coming. No! Und hier sind wir jetzt auch schon auf dem Wanderweg. Ja? Schön in der Natur. Dieser kleine Spaziergang jetzt hier mit der frischen, kalten Luft. Noch ist das angenehm. Mal gucken, ob es auch so bleibt. Und hier wahrscheinlich im Sommer ein Fluss. Wenn you already want to make a break? No, just Okay. waiting for you. Okay. Oh, what's that? Picnic area Ja, hat jemand seinen Holztisch vergessen. for sittings. Da kann man wahrscheinlich auch zum Schneiden nehmen von Obst und Gemüse. To cut the vegetables. Mhm. Ja, schön, wie so ein Steinbruch hier. Aber gibt es anscheinend keine Tiere. Keine faszinierenden Tiere in der Natur. Das ist cool. Hier kann man sogar ein Feuer machen. Wir could... Oh, für Schaschliki. Mit schönen Schaschlik hier. We could collect some wood. Set it on fire. Our own bonfire here in the middle of the nature. Oh ja, das wär gut. Ja, aus Spaß wird ernst, mal wirklich ein Feuer. Ein bisschen Feuerholz gefunden. Ja, wahrscheinlich ist das Beste, es wird wahrscheinlich noch ein bisschen nass sein, aber probiert es einfach mal aus. Und das Gute ist, hier gibt es fließend Wasser, um das Feuer dann auch wieder auszumachen hier. Kann man dann die Wasserflasche umfüllen und es dann wieder löschen, wenn man in der Natur ein wildes Feuer macht. Aber das ist ja sogar vorgesehen für. So, jetzt brauchen wir noch Zündholz. Ja, wo habe ich es gesehen? Hier. Ja, das ist eigentlich ganz gut. That was a good idea with the tissue. Eine neue Strategie, etwas Papier gefunden und dann viel von diesem relativ trockenen Ast hier abgemacht. So klein wie möglich zu machen hier. Ja, jetzt gerade, wenn es so ein bisschen funktioniert, fängt es an zu regnen. Was soll das? Natürlich keine Überdachung. So, jetzt kommen wir dem Ziel auch etwas näher. Guckt mal da, Freunde. Schön. We're good now. It will burn. Lassen wir jetzt den großen Kollegen und vor allem den hier, der jetzt noch als Windblockade dient, trocknen, dass die dann hoffentlich noch schön brennen. So, was darf bei diesem schönen Lagerfeuer nicht fehlen? Ja, richtig, jagen. Ja? Eine Kuh schon gejagt, zerlegt und gegessen. Natürlich nicht im Video gezeigt. Nein, Spaß beiseite. Ist wahrscheinlich ein Knochen einer Kuh oder so. Lag hier. Also hier wurde wahrscheinlich schon wirklich eine Kuh oder sowas gegessen. Schön. So, jetzt werden noch die großen Geschütze aufgefahren. Und ja, hier, der brennt sogar schon. Okay, ich habe jetzt die letzte Viertelstunde mit diesem Ast hier gerungen. Aber schlussendlich hat er verloren und nachgegeben. Jetzt liegt er hier noch drauf. Das Wichtigste ist aber, dass der Kollege hier brennt. Und guckt euch das mal an, hier, wie schön das aussieht. Die rote Glut. Oh, ja, hier sogar noch so einen kleinen Feuerstock, um das Ganze noch ein bisschen anzuheizen. Hier,
Schöne Aufnahme mit dem Rauch. Ja, und so schnell neigt sich das schon fast dem Ende. Fehlt eigentlich noch ein schöner Schaschlik-Spieß. Oder Marshmallows. Ach komm, Schaschlik, direkt Fleisch. Aber was gibt's dann später? Ja, natürlich nochmal eine noch krassere Erfahrung, das hier in der Natur zu essen. Vor allem jetzt hier bei Einbruch der Dämmerung. Und mit diesem wunderschönen Feuer. Aber wie man sieht, das große Stück vom Anfang ist schon fast komplett weg. Und dann zu guter Letzt wird das Feuer noch ausgemacht. Nach dem Lagerfeuerabenteuer sind wir in so ein sehr gutes Restaurant eingekehrt, zumindest so wie es aussieht. Und hier ist anscheinend üblich, dass hier Live-Musik gespielt wird und jetzt jeder tanzt. Deswegen schwingen wir jetzt auch gleich mal das Tanzbein, bevor es da was Gutes zu essen gibt. Deutsche Kultur weitergeben. Ja, jetzt haben wir hier ein Bier bestellt. Es gibt leider kein Bier aus dem Zapfhahn. Aber es wird das richtig mit Feuerzeug geöffnet. John Hawkins, nicely done. Ja, also ich bin ein guter Lehrer. Und auch generell die Location hier gefällt mir richtig gut. Die ist sehr schön eingerichtet. Hier hinten gibt es sogar einen riesigen Kamin. Aber der ist leider aus. Aber sonst hier von den Lichtern, von dem Ambiente, der Dekoration wunderschön. Ist auch riesig. Wir haben hier 2 oder 3 solcher Häuser. Also Leute, das Essen sieht fantastisch aus. Guckt euch mal das Kachaburi an. Oh mein Gott. Wenn es nur halb so gut schmeckt, wie es aussieht, wie Khinkali. Ja, sehen eigentlich immer so aus. Aber ich denke mal, die werden auch sehr gut sein. Hier noch Schaschlik. Is it pork? Is it pork? Schwein? Ja, okay. So, dann gucken wir mal, wie es schmeckt. Und natürlich ist das Wichtigste, ja, Chacha. Wie wir gelernt haben, es ist kalt. Wir brauchen Chacha, um uns aufzuwärmen. Der brennt, der brennt. Und ist es like 60%, 70%? 50%. Gabriella, das schmeckt. Das schmeckt sehr gut. Und dann probieren wir mal hier ein bisschen von der Wutz. Oh ja, butterzart, butterzart. Guckt euch das mal an. Das kann man mit einem Löffel schneiden. Wow. So Leute, das war's jetzt von diesem Vlog. Ja. Guckt euch das nochmal an. Hier draußen im Garten. Da unter diesem Pavillon im Sommer ist viel los. Hier hinten ist auch noch mal was. Hier gibt es den Fluss. Und ja, es ist jetzt nochmal stark windig. Und ich würde sagen, das war es dann damit jetzt auch. Ja, das waren die Schlussworte dieses Vlogs. Ich hoffe wie immer, dass es euch gefallen hat. Wenn nicht, dann naja, gebt dem Video einen Daumen nach unten. Falls doch, über einen Daumen nach oben würde ich mich freuen. Über ein Abo natürlich auch. Und hier ist der Fluss. Man sieht ihn sogar ein bisschen auf der Kamera. Sehr schön. Und damit war es das. Macht's gut. Das war die kleine letzte Szene heute. Jetzt gibt es hier noch ein riesen Stück Torte, ja, von der Hochzeit, weil da war noch mal eine Hochzeit, da ist eine andere Feier, da ist eine andere Feier, da ist das normale Restaurant. Das ist ein riesen Komplex hier. Ein bisschen Torte. Is it good? What is it? Is it strawberry? I don't know, but I'm well, actually, I'm so full already because of the... I'm eating the cream. Und Torte mit Tortengeschmack. I just crashed the wedding. I never done this. That's awesome. Das schmeckt.